Wir sind in Ingolstadt im Herzen von Audi und wir schauen uns heute an, wie günstig man das hier fahren kann, den Audi e-tron GT. Der e-tron GT ist nach wie vor das absolute Elektroflaggschiff der Ingolstädter und immer noch, wie ich finde, eines der schönsten Elektroautos am gesamten Markt. Wie ihr vermutlich wisst, gibt es den e-tron GT in wirklich vielen verschiedenen Leistungsvarianten mit fast bis zu 1000 PS. Und jetzt stehen wir vom unteren Ende der Fahnenstange, dem Einstiegs e-tron GT. Aber in diesem Video zeige ich euch, warum die Basis keineswegs schlecht ist. Aber was heißt Basis? Basis heißt hier eine Maximalleistung von 585 PS, ein 0 auf 100 Sprintwert in nur 4 Sekunden und natürlich eine riesige Batterie mit 97 Kilowattstunden netto. Ja, Basis. Basis heißt Einstieg, aber hier heißt Einstieg, ich will es nicht sagen, aber Vorsprung durch Technik und wirklich geile Performance. Und diese Nettokapazität von 97 Kilowattstunden heißt auch eine WLTP-Reichweite von über 600 Kilometern. Und ob man die Farbe mag oder nicht, darüber lässt sich streiten. Aber worüber sich nicht streiten lässt, ist, dass der Audi e-tron GT selbst hier eine absolut geile Waffe für den Alltag ist. Egal ob alleine, mit Family oder mit Gepäck. Aber den Innenraum schauen wir uns gleich an. Ja, wir reden hier von einem Sport-Coupé oder wie auch immer, aber wir haben 405 Liter Kofferraumvolumen und das ist trotz der recht kleinen Öffnung absolut passabel für kleine Families. Angenommen, am Beifahrersitz sitzt eine normal große Frau, habe ich mit meinen 2 Metern halt ohne Witz gut Platz. Und was mir hier wirklich gut auffällt, ist, wie tief der Boden ist. Also ich sitze nicht so drinnen mit den Knien bei den Ohren. Nee, ich sitze ehrwürdig, aufrecht und wirklich bequem. Doch ein Sportwagen wie der e-tron hat den besten Platz nicht im Kofferraum, nicht in Reihe 2, sondern hinter dem Lenkrad. Denn da spielt die Musik. Ja, der Innenraum ist, wie es sich für ein Premium-Auto gehört, einfach wirklich gut. Im letzten Audi-Video haben wir einen Blick in die Zukunft gesehen und endlich wieder ein schönes, rundes Lenkrad begrüßt. Hier müssen wir uns noch mit der alten Garde begnügen, aber es ist, sage ich ehrlich, okay. Was mich gleich mal stört, sind recht viele Touchtasten am Lenkrad. Ja, ich hasse es, ich werde es auch nie mehr lieben lernen. Und ein nicht allzu großes zentrales Display, aber es wirkt sehr familiär. Das heißt, alle Funktionen lassen sich sofort intuitiv bedienen und was wirklich gut ist, hier gibt es im Untermenü, nicht unterm Menü, noch echte Tasten. Das heißt, Sitzheizung in dem Fall und Klimasteuerung wird wie gewohnt über Kippschalter bedient und das ist einfach satisfying. Dann geht es hier zum Drive Select Knopf für die Wahl der Fahrmodi, Traktionskontrolle aus oder ein und dann der typische Gangwahlhebel. Das heißt, in dem Fall, los geht's, wir fahren. Wir sitzen in Audis Raumschiff aus den 20er Jahren und vor uns fährt das Audi Raumschiff der Nullerjahre. Immer lustig, einen Audi A2 zu sehen, aber jetzt geht es um das, was wir hier bewegen, nämlich den Audi e-tron GT. Und ich teile jetzt in einer kleinen Runde rund um das Audi-Werk einfach meine ehrliche, unverfälschte Meinung. Und der erste Punkt, der für mich wirklich unglaublich wichtig ist, ist die Sitzposition. Und die ist im e-tron GT selbst für Menschen in meinen Dimensionen wirklich super gut.
du sitzt in diesem Auto, nicht wie in einem Elektroauto, extremst hoch. Nee, es passt ziemlich gut, sitzt sportlich tief und einfach im e-tron GT und nicht obendrauf. Also schon mal der erste Pluspunkt zum Start. Wenn wir langsam mal wieder in die Gänge kommen, fällt natürlich auch gleich auf, warum sich der e-tron GT als Sportwagen nennen darf. Denn sowohl Längs- als auch Querdynamik sind wirklich richtig gut. Und warum ist das so? Ganz klar, denn der e-tron GT teilt sich die Plattform mit dem Porsche Taycan. Und diese Elektroplattform wurde eigens für diese zwei Modelle entwickelt. Also Porsche Taycan, Audi e-tron GT sind einfach Speerspitzen, sind richtige Flaggschiffe in ihrem Segment. Und wie ich ehrlich finde, bekommt der e-tron fast ein bisschen zu wenig Aufmerksamkeit, denn das Auto ist technologisch eigentlich ein Taycan und somit auf absolutem Top-Niveau, aber trotzdem wird das Image des kleinen Bruders irgendwie nicht los und ich finde, das stimmt eigentlich nicht. Hier in der Basisvariante haben wir nur ein normales Luftfahrwerk verbaut und kein Adaptivfahrwerk. Dennoch ist es schon nach den ersten Metern nicht zu hart, komfortabel, aber dennoch sportlich. Dazu auch die Lenkung, die genau das wiedergibt, was das Auto sein soll. Nämlich ein sportlicher, aber eben auch alltagstauglicher Cruiser. Ich habe es vorher gesagt, die WLTP-Reichweite in diesem Audi e-tron GT liegt bei ca. 600 Kilometern. Und WLTP heißt, es wird im Alltag eigentlich nie erreicht. Aber dennoch zeigt ein Blick auf das digitale Tacho, dass wir jetzt bei ca. 95% Akkuladestand eine Reichweite von 470 Kilometern haben. Und ganz ehrlich, das passt. Wenn ich da jetzt langsam über die Landstraßen schleiche, wird es vielleicht sogar noch ein bisschen mehr. Das heißt, man pendelt sich irgendwo bei 500 Kilometern ein. Wer viel Autobahn fährt, auch kein Geheimnis, oder ab und zu mal beschleunigt, der ist wohl irgendwo bei 400 Kilometern zu Hause. Aber der durchschnittliche Deutsche und durchschnittliche Österreicher fährt am Tag keine 40 Kilometer. Das heißt, mit 400 Kilometern Durchschnittsreichweite kommt der Autonormalverbraucher, wie wir alle, 10 Tage aus, ohne zu laden. Und das reicht allemal. Jetzt aber genug gelobt, denn ich bin ehrlich, selbst der e-tron GT ist nicht vollkommen perfekt. Ja, überholen geht immer leicht, aber was mir ehrlich nicht gut gefällt, ist die Materialauswahl in diesem Cockpit. Ja, das Ganze gibt es natürlich luxuriöser als e-tron RS oder RS e-tron mit Alcantara, Leder und so weiter und so fort. Aber hier in der Basis, wohlgemerkt für über 100.000 Euro, gibt es recht viel Plastik, um ehrlich zu sein. Hier haben wir Kunstledersitze, also ich gehe davon aus, dass es Kunstleder ist. Haarplastik hier, Holzoptik da und ja, das Lenkrad fühlt sich gut an, da geht es nicht zu kritisieren. Aber hier in der Mittelkonsole wird es eigentlich noch schlimmer, denn diese riesigen Pianolackflächen, die sind eine der größten Modesünden der Automobilindustrie der letzten Jahre. Diese polierten Lackflächen sehen genau für 3 Wochen gut aus und dann sind sie zerkratzt oder mit Fingerabdrücken beschmiert. Und warum kann ich mittlerweile sagen, dass das eine Modesünde war? Denn im letzten Audi-Video seht ihr, wie es weitergeht und es geht wieder weg vom Pianolack hin zu natürlichen Oberflächen, die matt sind, die schön sind, die ein ganz anderes Raumklima schaffen als diese, ja, de facto Plastikoberflächen. Das ist nicht gut, aber das wissen Sie, denn Audi hat bereits daraus gelernt.
Was allerdings wirklich überraschend gut funktioniert, ist das zentrale Touch-Display. Die Reaktionszeit ist absolut astrein, trotz des Alters wohlgemerkt. Und die Menüführung eigentlich super klar und strukturiert. Es gibt, wie auch glaube ich im alten RS6, klare Kacheln für Radio, Medien, Navigation und Auto. Und so findest du deine gewünschte Einstellung in Sekunden. Und natürlich, ich habe es vorher schon kurz erwähnt, aber beim Fahren wird es noch deutlicher, diese manuellen Klimasteuerungen mit echten altmodischen Kippschaltern, das ist der heiße Scheiß, sage ich ehrlich. Das ist einfach super intuitiv, toll zu bedienen und man hat wieder mehr Auge und mehr Zeit für das Wesentliche im e-tron GT und das ist das Fahren. Es gibt immer wieder Leute, die behaupten, Elektromobilität ist grundsätzlich schlecht. Und das stimmt grundsätzlich nicht. Ich bin in den letzten Wochen wirklich einige tolle E-Autos gefahren, wie den Cyberster zum Beispiel. Aber auch hier ist es wieder Elektroauto-Erlebnis par excellence. Das heißt, ja, die haben alle Leistung ohne Ende, aber hier gibt es eben auch Fahrdynamik. Das heißt, der Heckmotor ist deutlich stärker als der Frontmotor. Das ermöglicht Szenarien wie vorhin. Der e-tron GT ist, was das Fahren betrifft, ein echter Audi-Sportwagen, der zwar immer sicher ist, niemals unberechenbar, aber der halt einfach auch mal locker lässt. Und ja, ich weiß nicht, wie oft man jetzt im Alltag da herumdriften will oder durch Bergpässe oder auf Bergpässe jagt, aber man kann es. Und dann die Tatsache ist einfach was Schönes. Ihr merkt, ich bin ein echter Fan und das stimmt. Und ich gehe sogar noch auf einen weiteren Punkt ein, nämlich ein schmerzhafter Punkt, der Punkt des Wertverlustes. Je teurer das Elektroauto, desto mehr Wert verliert es. Gutes Beispiel, jene Leute, die sich einen neuen Taycan Turbo S gekauft haben, mit einem Listenpreis von ca. 250.000 Euro, denen bleibt nach 1-2 Jahren vielleicht noch gut 100.000. Und das ist eine absolute Tragödie und schreckt einfach viele Leute ab, ein E-Auto anzuschaffen. Und diesen Wertverlustfaktor wirkt man schon mal entgegen, wenn man einfach günstiger einkauft. Und genau da kommt der e-tron GT schon wieder ins Spiel. Du brauchst nicht mehr Leistung, du brauchst nicht mehr Performance, du brauchst nicht mehr Reichweite. Mehr Reichweite gibt es ja eigentlich gar nicht. Das reicht vollkommen. Der einzige Grund, warum man sich einen RS e-tron Performance oder wie auch immer er heißt, kaufen soll oder einen Taycan Turbo S, ist für den Stammtisch. Dann kannst du am Tisch deinen Freunden sagen, ja, aber mein Auto hat 900 PS und mein Auto sprintet in 2,3 Sekunden von 0 auf 100 und nicht in 4. Ja, that's it. Und das war es wirklich komplett. Es gibt keinen weiteren Aspekt, weshalb ein RS e-tron Performance oder ein Taycan Turbo S besser ist als das hier. Und wenn euch einer einfällt, außer beim Viertelmeile-Rennen, das niemand jemals machen wird, wenn euch ein Grund einfällt, schreibt es in die Kommentare. Das würde ich wirklich gerne wissen, ob jemand von euch eine logische Idee hat, weshalb man ein 1000 PS Elektroauto einem 600 PS Elektroauto vorziehen soll, wenn sonst alles gleich ist. Wenn ich mir gerade einen Audi e-tron GT bestellen könnte oder ich ihn brauchen würde, was gut sein kann, dann würde ich natürlich zu dieser Variante greifen, denn sie ist für mich die absolute Go-To-Version. Aber eine Sache würde ich berücksichtigen, die Audi hier vernachlässigt hat, denn dieses Plastik hier, das Holz da, die Pianolackflächen hier, die Wertigkeit ist nicht dem eines 118.000 Euro Auto würdig. Also, die Frage der Fragen. Kann man was falsch machen damit? Nein, ganz und gar nicht.
gehe sogar so weit und sage, dass der Audi e-tron GT in der Basisvariante mit der richtigen Ausstattung die absolut beste Wahl in der e-tron-Familie ist. Das Auto kann eigentlich alles. Ist alltagstauglich, wahnsinnig sportlich und schnell und absolut komfortabel und vom elektrotechnischen Aspekt her immer noch in der absoluten Champions League. Danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal.